Hallo und herzlich willkommen zu unserer zweiten Monday Mindfulness Meditation. Du sorgst dafür, dass du für die nächsten zehn Minuten ungestört sein wirst und deiner Meditation folgen kannst. Du nimmst eine entspannte, aufrechte Sitzposition ein, ganz so wie es für dich bequem ist. Finde deinen eigenen Sitz. Schließe nun die Augen. Deine Hände liegen bequem auf den Oberschenkeln oder auf deinen Knien. Die Handflächen zeigen nach oben oder unten. Einatmend hebt sich dein Brustkorb. Dein Herzraum öffnet und weitet sich. Du wächst. Du wirst größer. Dein Brustkorb hebt sich. Dein Herzraum weitet sich. Das Thema unserer Meditation heute ist Selbstliebe. Was du über dich selbst denkst, das bestimmt deine Gefühle und damit die Art, wie deine Mitmenschen mit dir umgehen. Wenn du dich selbst liebst, erlaubst du auch deinen Mitmenschen, sich selbst zu lieben. Du fokussierst dich auf deine Atmung. Legst deine rechte Hand auf den Brustkorb und die linke auf die rechte Hand. Ganz sanft und vorsichtig. So als ob dein Herz ein Schmetterling wäre. Ganz zart, den du beschützt. Du spürst den Atem unter deinen Händen. Er fließt ganz natürlich ein und aus. Du spürst das Leben. Alles fließt. Dein Atem fließt ruhig und gleichmäßig. Du kannst jetzt alles loslassen. Deine Schultern sind ganz entspannt. Auch sie lassen los. Spür nochmal in deine Hände. Spür den Atem. Mit jedem Atemzug empfängst du Liebe und Energie wie wärmende Sonnenstrahlen. Diese Liebe und diese positive Energie sendest du nun mit jedem Atemzug in deinen Körper. Du sendest die Liebe und die Energie in deinen rechten Fuß und in dein rechtes Bein. Du spürst die Wärme dieser Liebe. Du sendest sie nun auch in deinen linken Fuß und in dein linkes Bein. Spür die Energie. Spür die Wärme, die dir dies Liebe gibt. Sie strömt nun hinauf bis in deinen Beckenraum, in dein Gesäß, in deine Leisten. Diese positive Energie erreicht deinen Bauchraum. Du atmest ein und aus. Und mit dem Ausatmen strömt alles, was dich belastet. Alle schwere und alle verbrauchte Energie aus dir heraus. Du nimmst nur Liebe und positive Energie auf. Du spürst, wie dein Brustkorb sich hebt und senkt. Dein Herzraum sich immer weiter öffnet für diese Liebe, die du dir schenkst. Sie strömt weiter wie ein wärmender Sonnenstrahl in deinen rechten Arm und in deine rechte Hand. Sende sie nun auch in deinen linken Arm und in deine linke Hand. Diese Liebe und diese Energie, sie strömt deine Wirbelsäule entlang. Du spürst sie in deinem Nacken, in deinen Schultern. Und dann erreicht sie auch dein Kopf. Deine Stirn. Und deine Gesicht. Du lächelst. Du lächelst dir selbst liebevoll zu. Du spürst die Wärme und die Liebe überall im ganzen Körper. Sie strömt von deinem Herzen, von deinen Händen, direkt in deinen Körper. Schicke dir selbst einen Gedanken voller liebender Güte. Beobachte dich selbst wie einen wunderschönen Schmetterling, eine erblühte Rose oder was auch immer du sehr liebst. Begleite dieses Bild mit einem Mantra. Möge ich in Liebe, sicher und geborgen sein. Möge ich in Liebe, sicher und geborgen sein. Möge ich mit Leichtigkeit meinen Weg gehen. Sende nun auch deinen Freunden und deiner Familie dieses Mantra. Möge meine Familie und meine Freunde in Liebe, sicher und geborgen sein. Möge ich in Liebe, sicher und geborgen sein. Möge ich mit Leichtigkeit meinen Weg. Sende dieses Mantra auch den Menschen, die dir vielleicht nicht immer Gutes getan haben. Möge ich in Liebe, sicher und geborgen sein. Möge ich in Leichtigkeit euren Weg gehen. Mögen alle Menschen in Liebe sicher und geborgen sein Mögen alle Menschen mit Leichtigkeit ihren Weg gehen Sende noch einmal liebevolle Gedanken voller Wohlwollen Und komme mit Aufmerksamkeit zurück in deinen Körper Spüre in deinen Körper hinein Spürst du diese Liebe und Leichtigkeit Dein Atem wird tiefer Bring Bewegung in deinen Körper Umarme dich selbst Schenke dir selbst Wärme, Liebe und Sicherheit Eine Umarmung voller Liebe, Güte und Dankbarkeit Du spürst deinen Atem Du spürst deinen Herzschlag Du bist dankbar für diesen Körper Du bist dankbar für deine Gedanken Und dankbar auch für deine Gefühle Sie machen dich aus Sie gehören ganz zu dir Nimm dich an Mit all deinen Stärken Und nimm dich auch an Mit all deinen Schwächen Nimm dich an Nimm dich an in deiner Einzigartigkeit Du bist wunderschön Lächle dir zu Spüre die positive Energie Und die Liebe Atme tief ein und aus Und fühl dich eingeladen Wenn du soweit bist Deine Augen sanft zu öffnen Und zurückzukommen In das Hier und Jetzt Ich danke dir Dass du meiner Meditation gefolgt bist Namaste Ich danke dir